Julian, ich bin wieder da. Bist du live? Ja. Ja, auch. Okay. Gesundheit. Bester Anfang. Ja, ich verreckt. Wow. Zockex Pro. Was denn? Oh, hier. Rocket League Schmarre. Bei mir ist da bei Zeus bloß noch Schmarre. Ja. Ich werd später noch Fortnite spielen mit dem Sebastian vielleicht. Wir können noch gleich anfangen. Fortnite Schmarre mit Sebastian. Sebastian, Digga. Sag einmal groß, sag, dass du mir zuschaust. Was? Sebastian. Was sagst du? Woo! Oh, leck, ich freu mich so, wenn der PC von mir endlich Internet und e Festplatten drin hat. Weißt du zufällig, wo ich für den e Festplatten herkrieg? Keine Ahnung, du. Weil im Internet kriegst du halt welche Sachen, aber die sind halt schon recht teuer. Nein! Julian, wart, ich mag einmal e Ausgleichstor schießen. Wart einmal, Julian, ich mag einmal e Ausgleichstor schießen. Ja, dann schieß uns, wenn du schaffst. Wart, mir warten jetzt einfach, bis ich Spikes hab. Oder es regelt sich von selber. Na, tut's nicht. Miau, miau. Und ich düse schon wieder an der Seite entlang. Miau. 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 Ja. Miau. Schade, ich hab natürlich. Miau. Julian, wart, Ball in Ruhe lassen, ich hab Spikes. Ja. Nur jetzt wieder runterfallen und Hui. Der war schön. So, und jetzt flieg ich mit Vollgas über den Ball drüber. Super, geil. Hat mir gefallen. I believe I can fly. I can touch the sky. Ich glaub, das gibt Copyright Strike. Nee, wenn's das singst, net. Ja, safe. Übrigens heißt Copyright. Was? Übrigens heißt Copyright, aber egal. Ah, Copyright, oder? Na, du hast Copyright gesagt. So wie immer. Wo sagst du, China oder China oder China? China. Was? China. China. Und wo fliegst du? Irgendwo unten. Fliegst du in den Ferien irgendwo hin? Ja, nach China. Nach China. Wer sagt das? Nee, einfach nur generell so Leute, die sagen ja China. Ich hab mir selbst, ich weiß nicht. Julian, schnellste Donuts der Welt. Sorry about that. Julian, schau mal, ich mach die schnellsten Donuts der Welt. Miau. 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 Bin bei dir durchgefahren. Das gibt ein Strike. Miau. Miau. Bow wow, miau. Miau, miau, miau. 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 Beste Freunde. Was ist mit dem? Beste Freunde fassen sich an den Sack. Beste Freunde sind bei Gesundheit auf Zack. Sag mal einfach auf einmal echte Freunde. Was heißt echte Freunde? Fassen sich in den Schritt. Auslöschen. Komm, nicht mal. Ab nach China. Komm. Ja, wow, ich hör mir das auf Spotify und jetzt kommt's auch noch im Radio. Was? A B C D F U. A B C. Das gibt einen Copyright Strike. Warum? Ja, nicht mal. Aber dort. Miau. Miau.